Hallo, ich bin Hannes und ich erzähle euch heute von einem ganz besonderen Patientenfall. Es war einmal vor nicht allzu langer Zeit ein großer, bärtiger Mann, der jede Nacht so laut schnarchte, dass weder seine Frau noch seine Kinder oder gar seine Nachbarn schlafen konnten. Eines Abends vor dem Zubettgehen erschien dem Mann eine schlaue Fee. Sie sagte: Lieber Mann, du schnarchst ausschließlich, wenn du auf dem Rücken schläfst. Dazu hast du auch noch einen Überbiss. Schau nur in den Spiegel. Dein Unterkiefer sitzt weiter hinten als gewöhnlich. Man nennt das fliehendes Kinn. Hier hast du eine Schnarchschiene. Sie heißt Somnipax Guard und zieht deinen Unterkiefer leicht nach vorne. Trag sie des Nachts und du wirst aufhören zu schnarchen. Der Mann war überglücklich, dass ihm die gute Fee zu Hilfe gekommen war. Er setzte die Schiene in den Mund und legte sich schlafen. Am nächsten Morgen wachte er mit starken Kieferschmerzen auf und fühlte sich mindestens so unwohl wie all die Tage zuvor. Für ihn hatte sich nichts zum Guten geändert. Der Mann war enttäuscht und wütend auf die gute Fee, die ihm umsonst Hoffnungen gemacht hatte. Tja, nicht alle Märchen haben ein Happy End. Das Problem dieses Mannes ist, dass sein Unterkiefer, bedingt durch das Fliehkinn, seine Ruheposition weiter hinten hat als bei einem normalen Kiefer. Bei Schnarchschienen kann man mit Hilfe von Bändern oder Schrauben einstellen, wie weit der Unterkiefer vorverlagert wird. Bei diesem Patienten würde eine normale Schnarchschiene mit Standardbandlängen den Unterkiefer aber zu weit nach vorne verlagern. Er hätte Schmerzen bei der Anwendung. Abhilfe schafft hier die Schnarchschiene Somnipax Guard. Sie hat einen entscheidenden Trick für Menschen mit Überbiss. Man muss das Einstellungsband Nummer 6 nehmen und es in der Mitte zerschneiden. Dadurch erhält man zwei Bänder, die einen sehr geringen Vorschub erlauben und trotzdem genau in die Halteösen der Schiene passen. Also genau die richtige Lösung für Patienten mit starkem Überbiss. Und wenn er nicht gestorben ist, dann schnarcht er heute bestimmt nicht mehr. Oder so ähnlich.